Chaos, weil ich nicht weiß, was ich für dich bestehe, Freund oder Kondom mehr sein Okay, liebe Leute, Wizard ist da mit kompletem Schaden von der Therapie Okay, liebe Freunde, ich bin heute motiviert Eigentlich, ich habe am Wochenende kein Video gemacht Schande Auf jeden Fall bin ich jetzt fresh dabei und mache vorher ein Montag-Video Die Woche kommt trotzdem ganz normal am Wochenende ein Video Und diesmal werde ich, meine, was ist das? Okay, mein süßer Wahnsinn kommt heute etwas dezent heraus Okay, aber um was geht es eigentlich bei dem Video? Ich wollte euch eigentlich nur kurz sagen, dass ihr mich hier auf Twitter findet Da findet ihr mich auf Instagram Und da könnt ihr Snapchat machen, wenn ihr wollt Ich schreibe euch das alles in der Beschreibung ist sowieso drin Alle meine Namen Auf Twitter wird es daily posts geben Post, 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 post Tweets, Entschuldigung Post bei Twitter gibt es ja nicht Aber Tweets gibt es, daily tweets Bei Instagram schaue ich, dass ich alle paar Tage ein Foto mache Und vielleicht Storys Ich schaue, dass ich täglich vielleicht eine Story rausscheißen kann Hat der gerade Scheiße gesagt? Scheißen? Oh mein Gott Ich kriege sowieso kein Geld dafür Alter, darf ich das? Okay, liebe Freunde, das war's eigentlich Ich wollte immer sagen Geht auf meine Social Media Bleibt mit mir in Kontakt Dann erfahrt ihr auch Wenn noch mal kein Video kommt oder so Können wir ein bisschen in Kontakt bleiben Ihr könnt es mir auch gerne privat schreiben Auf Instagram oder Twitter ganz normal schreiben Facebook Hier drüben ist Facebook Mein Facebook Name Seht ihr? Hier drüben ist er Okay, liebe Freunde, das war's eigentlich Schauen wir mal, was wir am Wochenende machen Und ich wünsche euch eine ganz geile Mega chillige, entspannte Woche Das war's wieder mit eurem Wizard Peace out, meine Freunde Hallo, ich schon wieder Ich hab was vergessen Wenn es leimend drauf seid Und wenn euch mein Content gefällt Dann lasst bitte ein Abo, Like Und vielleicht sogar einen Kommentar da Das war's mit mir, liebe Leute Peace out